Гайса, muy bien, лойте. Listo. Yo makitan ko, nan suba moy. Wahi Tuesday. Kami kita shusam oash nun. Namiti. Win ekos satin, uda ekos kelo to. Im Supermarkt gehen, han tsanen tscheit, das ist viel praktischer, so ein Einkaufswagen, ne? Und das will ich euch jetzt präsentieren. Ich hoff, das funktioniert, ne? Ich geb einmal das Plastik runter, dieses störende Raschelplastik. Oh, ich werd scheiße, Rico. Aha, jetzt schaut das schon viel grellgrüner aus als zuvor, ne? Schaut ja gar nicht so schlecht aus. Nur jetzt kommt's drauf an, wie kann ich fahrtüchtig machen dieses Gefährt, dieses lebenswichtige Gefährt für den Haushalt? So. Also das ist schon mal Arsch. Was soll das? Was ist das da? Was ist das? Was ist das? Okay, warte, was haben wir wieder gekauft? Warte mal. Das ist ja eine Wiege. Das ist ja für, da kann ja ein Baby rein oder ein Puppen. Was ist, Alter, das ist ja gar kein Wagen. Das ist ja gar kein Wagen, Alter. Was ist das? Was haben wir wieder gekauft? Bin ich schon deppert? Ich hab gar keine geschoben. Alimente muss ich auch keine zahlen. Das gibt's ja nicht. Na, Alter, pack ich das? Das ist ja kein Einkaufswagen. Wo sind die Rauen, die verdammten Scheißrauen? Es gibt dort da drinnen. Aber der Verkäufer hat mich geliebt. Den hau ich die Goschen rein. Alter, der hat mir so einen Scheiß. So, weiß ich nicht. Ja, so eine Wiege, so eine Babywiege verdraht. Geh, leck, Arsch, geh. Das gibt's ja nicht, ich mein, das ist ein Wagen, wo ist da drinnen, wo diese scheiß Rauen? Sehe. Was sind diese scheiß Rauen? Das ist Arsch. So, jetzt bin ich enttäuscht, weil man denkt, das wird eine lustige Vorführung von meinem nagelneuen Einkaufswagen, was leider keines ist, ein Einkaufswagen, nämlich ein gschissenes, eine gschissene Taschen mit einem Gstangel rund um und um und mit zwei Griff. Da kannst du dann aufsetzen und sagen, ich bin der größte Volltrottel, dass ich mir so einen Scheißdreck gekauft hab. Ja, leider nicht. Leider nicht. Ja, das war's. Drum werd ich's jetzt da wieder zusammenlegen. Den Scheiß. Das Plastik wieder drüber. Ich hoff, dass das wieder drüber geht. Ja, das ist immer dann Arsch, das ist nicht genau angepasst, ne? Das Plastik. Wenn sie es maschinell zumachen, dann hast du einen Teil. Ah, es geht eh. Es geht auf, die Manete, Alter. Ja, du Scheiß, du Scheiß. Arschloch voller Gummi. Ja, das war ein Einfahrer. Das ist alles nur kein Einkaufswagen. Tut leid.